Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unter deinen Schutz und Schirm fliehen wir, o heilige Gottesgebärerin. Verschmähe nicht unser Gebet in unseren Nöten, sondern erlöse uns jederzeit von allen Gefahren, o du glorreiche und gebenedeite Jungfrau. Aufopferungsgebet. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut unseres Herrn Jesus Christus auf für die Rettung der Seelen, Frieden und Einheit in Kirche und Welt und für mein Anliegen. Gebete des kostbaren Blutes. Jesus, ich stelle mich und meine Mitmenschen, mit denen ich verbunden bin, unter dein Kreuz auf dem Kalvarienberg, mit Maria, der Mutter Gottes, mit Johannes und mit Maria von Magdala. Jesus, lass dein kostbares Blut herabfließen in alle meine Wunden und heile sie. Lass dein kostbares Blut in meine Beziehungen, Blutbeziehungen, Ehe und eheähnlichen Beziehungen und andere Beziehungen hineinfließen und sie reinigen und heiligen. Jesus, lass dein kostbares Blut auf alle Flüche, Verwünschungen und Festlegungen herabfließen und sie lösen. Jesus, lass dein kostbares Blut auf alle Ketten und Fesseln, die der Böse wegen unserer Sünden uns auferlegt hat, herabfließen und sie lösen. Jesus, lass dein kostbares Blut wie einen Filter, ein Reinigungsmittel oder wie einen Dämpfer wirken zwischen uns Menschen. Jesus, lass dein kostbares Blut um uns herabfließen und wirken wie eine Schutzmauer zwischen uns und dem Bösen. Ich opfere dein kostbares Blut auf als Sühne für meine Sünden. Jesus, ich übergebe dir jetzt alle meine Sinne. Lass dein kostbares Blut über sie fließen, über meine Augen, meine Ohren, meinen Mund, meine Haut. Lass dein Blut fließen über meine Zunge und reinige sie von allen Worten, die nicht dein Lob verkünden. Lass dein Blut fließen über meine Sexualität und mache meinen Leib zu einem Tempel deines Heiligen Geistes. Ich preise dich, o Herr. Ich lobe dich, o Herr. Ich bete dich an, o Herr. Im Namen Jesu vergebe ich allen Tätern und ich bitte auch alle Opfer um Vergebung, denen ich wehgetan habe. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Jesus, besiegle mich und meine Familie und alles, was wir besitzen, mit deinem kostbaren Blut. Entmachte alle bösen Mächte und Gewalten, die uns heute durch Auseinandersetzungen, Katastrophen, Unfälle, Krankheiten oder auf andere Art und Weise zu überwältigen versuchen, durch die Kraft deines heiligen Namens. In der Feuerflamme deines heiligen Geistes beschütze uns alle. Amen. Die Novene um Befreiung von Ahnenflüchen. Ewiger Vater, du bist der alleinige, unsterbliche Gott, der die Liebe ist, der barmherzig und gütig ist. Schau auf deinen eingeborenen Sohn Jesus Christus und habe Erbarmen. Ich opfere dir die Schmerzen seiner Geißelung an der Säule, seine Wunden und sein Blut auch für all die Deinen, die unter der Last der Flüche leben infolge der Sünden ihrer Vorfahren und deren Ungehorsam
wegen des Brechens des Bundes, den sie mit dir geschlossen haben. Mögest du uns befreien durch die Geißelung deines Sohnes, heile uns durch seine Wunden und rette uns durch sein kostbares Blut. Amen. Kostbares Blut, Jesu Christi, befreie uns von Flüchen. Heilige Wunden, Jesu Christi, heilt unsere Wunden. Durch deine Geißelung versiegle uns. Engel Gottes, mein Beschützer, Gott hat dich gesandt, mich zu begleiten. Erleuchte, beschütze, leite und führe mich. Amen. Heiliger Erzengel Michael, beschirme uns im Kampfe gegen die Bosheiten und Nachstellungen des Teufels. Sei du unsere Schutzwehr. Gott gebiete ihm mit Macht. Wir bitten demütig darum. Und du, Fürst der himmlischen Heerscharen, stürze den Satan und die anderen bösen Geister, die zum Verderben der Seelen in der Welt umherwandern, mit göttlicher Kraft in die Hölle hinab. Amen. Das Einheitsgebet, um Satan zu blenden. Mein entzückender Jesus, mögen unsere Füße zusammenreisen. Mögen unsere Hände sich zu einer Einheit vereinen. Mögen unsere Herzen im Einklang schlagen. Mögen unsere Seelen in Harmonie sein. Mögen unsere Gedanken eins sein. Mögen unsere Ohren gemeinsam die Stille hören. Mögen unsere Blicke einander tief durchdringen. Mögen unsere Lippen zusammen beten, um Barmherzigkeit vom ewigen Vater zu erlangen. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.